Musik Seefeld in Tirol, eine Traumregion für Wintersportler, aber auch die Stars des Schlagers und der Volksmusik kommen gern in die Olympia-Region hier nach Österreich. Perfekt in weiß und frisch verschneit präsentierte sich Seefeld zur Winterparty 2014. Wir sind ja wie gesagt jeden Sommer da zu Gast, campieren da quasi in Seefeld, schlagen unser Lager auf und schwärmen von da Richtung Südtirol und in die Schweiz aus, um unsere Motorräder da auf sämtliche Alpenpassstraßen hinauf und hinunter zu jäcken.